malice secret onction nangae singaloketo te. Alors, bonjour. Ngai Serre Zéro na ministère racheter les temps car les jours sont mauvais. Hallo, ich bin die Schwester Null und ich komme mit meinem Ministry. Die Zeiten sind schlecht. Pourquoi racheter les temps car les jours sont mauvais? Warum sollte die Zeit ergreifen, denn die Zeiten sind schlecht? Nous vivons dans le temps de la fin. Wir leben an der Endzeit. Basini tozali komona yango. Wir sehen die Zeichen. Totangi na Bible. Wir lesen der Bibel. Basini nyonso o Seigneur Jésus alobaki na biso tomoni yango ekokisami. Alle Zeichen, von denen Jesus berichtet haben, wir sehen, dass sie sich erfüllen. Pe Seigneur azomimonisama na bavision azokoloba na biso ke azali koya. Und Jesus, der Herr, offenbart sich in Träumen und sagt, dass er wiederkehrt. Ngai moko arevele na nga 3 fois ke azali koya azoya koleve femme de. Mir selbst hat er 3-mal offenbart, dass er auf dem Weg ist, die Gemeinde zu entnehmen. Yango na ye koloba ya peuple de Dieu. Deswegen bin ich zum Volk des Herrn gekommen. Jésus Christ abaki na nga na ya na kosala chaîne oyo mpona ya koréveiller peuple de Dieu. Jesus hat mir befohlen, diesen Channel zu machen, damit ich seine Leute wieder erwecken. Alobaki na ngai na ya kolobela femme que l'époux a préparé à la rencontre de Jésus. Er hat zu mir gesagt, ich sollte der Braut sprechen, die sich für die Wiederkunft des Bräutigams vorbereiten soll. Mwasi ya libala ezali yo, ngai. Diese Braut bist du und ich. Biso nyonso oyo tondimi Jésus Christ comme Seigneur et Sauveur. Alle, die an Jesus Christus als ihren Herrn und Savior glauben. Tokomi bwasi ya libala tozali kozela mobali ya libala aya kobala biso. Wir sind zu seiner Braut geworden und warten darauf, dass unser Bräutigam kommt. Yango lelo na tongo na lelo na ye na teme oyo. Deswegen bin ich heute Morgen mit diesem Thema gekommen. Jésus Christ est la grâce gratuite. Jesus ist die Gnade, die Gnade, die wir umsonst erhalten haben. Pourquoi la grâce gratuite? Warum ist das eine Gnade, die wir umsonst bekommen haben? Parce que ye andimaki biso andinga biso. Weil er liebt uns. Andimaki aya alata nzoto neti ya biso. Und er nahm das Körper, in dem wir leben. Nzoto oyo ya masumu. Das Körper, das voller Sünde ist. Parce que amonaki mutu abungisamaki atondisamaki kati na masumu. Weil er sah, dass der Mensch verloren war und voller Sünde war. Lifale ke ye nzambe alata nzoto oyo ya masumu. Deswegen musste der Herr diesen sündvollen Körper anziehen. Pote aya kokufela biso na ekulusu. Damit er für uns auf dem Kreuz starb. Afin ke biso pe tozwa bomoi na seko. Damit wir ewiges Leben erhalten. Yango bo tozwi yango kaka na grâce ya Jésus Christ oyo ekute biso eloko te. Wir erhalten das durch die Gnade von Jesus Christus, das uns nichts kostet. Yango aye lelo na ye na tongo na lelo koloba na yo ke ne tanke mwasi ya libala Jésus Christ alingi ozala neti ye. Deswegen möchte ich zu dir sprechen heute Morgen als ein Braut von Christus, dass du wie Christus wirst. Alingi o se perde te. Er möchte, dass du nicht verloren gehst. Mais alingi o koma na connaissance po o s'attacher na ye o préparer rencontre na ye. Er möchte, dass du nicht verloren gehst und dass du dein Wissen über ihn ergreifst und nicht verloren gehst. Peut-être ozali chrétien. Vielleicht bist du Christ. Olobi kokendaka église chaque dimanche. Du sagst, du gehst jeden Sonntag in die Gemeinde. Mais ozali koyeba vraiment te au juste nini Jésus alingi ozala pona ye. Aber du weißt nicht, was Jesus von dir will, was du sein sollst. Eloko nalingi koya koloba no lelo. Was ich dir heute sagen möchte. Jésus alingi ozala comme ye. Jesus möchte, dass du genauso so wirst, wie er ist. Jésus azali 3 fois saint. Jesus ist heilig. Yo ozala saint. Damit musst du auch heilig werden. Malgré nzoto oyo ozali na yango. Auch in dem Körper, in dem wir gerade sind. Alingi otambola seno nzoto te.
möchte er, dass du nicht nach deinem eigenen Lust otambola seno ye na lebst, alingi otambola seno ye na molimo sondern dass du genauso wie ihn im Geist und Geist lebst. parce que ntango ye akufaki Denn als er starb, alobaki boye hat er Folgendes gesagt: nakei epai na papa Ich bin zum Vater gegangen, me nazali kotindela bino molimo mosanto aber ich lasse euch den Heiligen Geist. molimo wana azali akozala mosungi na bino Dieser Geist wird euch helfen akotambusa bino kati na verite und es wird euch in Wahrheit führen. yango lelo naye koloba na yo Deswegen bin ich heute gekommen, um dir zu sagen, oyoka condition nini oyo nzambe oyo jésus kristo alingi otambola na yango dass du die Bedingung hörst, von dem Jesus möchte, dass du die verfolgst. tokotanga na liloba na nzambe mbangu mpenza Wir werden das Wort des Herrn lesen. nakotanga na français Ich werde in Französisch lesen. bongo te moto ya deutsch abanda liboso moto ya deutsch abanda liboso Das Bibel wird zuerst auf Deutsch gelesen. Galater 5, Vers 16 bis 26. Darum sage ich euch, lasst euer Leben von Gottes Geist bestimmen. Wenn er euch führt, werdet ihr allen Selbstsuchtwünschen widerstehen können. Denn Eifersucht, wie unsere menschliche Natur ist, will sie immer das Gegenteil von dem, was Gottes Geist will. Doch der Geist Gottes duldet unsere Selbstsucht nicht. Beide kämpfen gegeneinander, sodass ihr das Gute, das ihr doch eigentlich wollt, nicht ungehindert tun könnt. Wenn ihr euch aber von Gottes Geist regieren lässt, seid ihr den Forderungen des Gesetzes nicht länger unterworfen. Gebt ihr dagegen eurer alten menschlichen Natur nach, es ist offensichtlich, wohin das führt, zu sexuellen Unmoral, einem sittenlosen und ausschweifendes Leben, zur Götzenanbetung und zu abergläubischem Vertrauen auf die übersinnliche Kräfte, Feindseligkeiten, Streiten, Eifersucht, Wutausbrüche und hässliche Auseinandersetzungen, Uneinigkeiten und Spaltung bestimmen dann das Leben. Ebenso wie Neid, Trugsucht, Fressgelage und ähnliche Dinge. Ich habe es schon oft gesagt und warne euch hier noch einmal. Wer so lebt, wird niemals in Gottes Reich kommen. Dagegen bringt der Geist Gottes in unserem Leben nur Gutes hervor. Liebe, Freude, Frieden, Geduld, Freundlichkeit und Güte, Treue, Nachsicht und Selbstbeherrschung. Ist das bei euch so? Dann kann kein Gesetz mehr etwas von euch fordern. Es ist wahr, wer zu Jesus Christus gehört, der hat sein selbstsüchtiges Wesen mit allen Leidenschaften und Begierden ans Kreuz geschlagen. Durch Gottes Geist haben wir neues Leben, darum wollen wir uns jetzt ganz von ihm bestimmen lassen. Prahlen wir also nicht mit unseren vermeintlichen Vorzügen, denn dadurch rufen wir nur Kränkung und Neid hervor. amen Amen. alleluya yango totali na bible na iloba na nzambe Das lesen wir in dem Wort des Herrn. motu oyo akomi na jésus christ akomi nouvelle créature Jemand, der Jesus empfangen hat, ist zu einer neuen Kreatur geworden. lifo otambusama seno ndenge jésus christ alingi Du lebst dein Leben so, wie Jesus es haben möchte. parce que ocrucifie chair na yo na ekulusu ndenge jésus christ acrucifiaki nzoto na ye Weil du kreuzigst dein Leib, genauso wie Jesus für unseren Kreuz starb. parce que nzoto na biso ezali na bafaiblesse mingi Weil unser Körper ist schwach. ememaka biso na makambo oyo ezali contre esprit Es führt uns das zu tun, was gegen des Geistes ist. yango soki totambusami na nzoto tokoka kolonga te Deswegen, wenn wir uns durch unser Leib leiden lassen, dann werden wir nicht siegreich sein. tokozala agréable te epasi ya papa na biso Werden wir nicht bevorzugt vor unserem Vater. nakobanda otanga ndambo na boboko na koexplike Ich werde Stück für Stück lesen und dann erklären. je lis au nom de Jésus. Je dis donc, marchez selon l'esprit, il vous accomplirez pas les désirs de la chair, car la chair a les désirs contraires à ceux de l'esprit. Mpona nini Seigneur alobaki yango amonaki bafaiblesse ya nzoto na biso In dem ersten Vers, das was da steht, warum sagte der Herr das zu uns? Weil er sah, dass unser Leib schwach ist. yango wana alobaki na biso totambusama seno nzoto te me totambusama seno molimo Deswegen sagte er, dass wir nicht nach unserem Leid leben sollen, sondern nach dem Geist.
totangi biloko oyo ezali komema biso na mabe na kati na nzoto. Wir lesen, was uns dazu verführt, welche Dinge sind, die unser Körper verführen. Tomoni yango na verset 19. Wir sehen im Vers 19. Or les œuvres de la chair sont invidalité. Gebt ihr dagegen eurer alten Menschennatur nach, ist es offensichtlich, wohin es führt. Soki totanga ce sont la débauche, Wenn wir das weiterlesen, steht es in sexuelle Unmoral, impurité, les désirs. Donc soki totangi nyonso tu wana tokomona yango ezali contre la parole de Dieu. wenn wir hier lesen, sehen wir die Aufzählung von Dingen, die gegen das Wort Gottes sind und gegen seinen Geist. Eloko oyo biloko nyonso tu ezali composé selon la parole, selon molimo. Und das alles ist durch das Geist offenbart. Vraiment ntango naza komedite liloba na Nzambe kati na makomi oyo, Als ich das Wort des Herrn meditieren hier in diesen Phrase, naloba vraiment c'est vrai. habe ich zu mir selbst gesagt, es ist wahr. C'est vrai vraiment cher ememaka biso libanda ya molimo. Es ist wahr, dass unser Körper uns außerhalb des Geistes führt. Na kotanga na verset 21, Wenn wir Vers 21 lesen, elobi boye, envie et ivonnerie, les excès de la table. ebenso wie Neid, Trugsucht und Fressanlagen und ähnliche Dinge steht da. Et les choses semblables, je vous dis d'avance, comme je l'ai déjà dit, que ceux qui commettent de telles choses ne héritera point le royaume de Dieu. Ich habe es schon oft gesagt und warne euch hier noch einmal. Wer so lebt, wird niemals in Gottes Reich kommen. Yango soki natali parole de Dieu na biso vraiment mosali na Nzambe apotre Paul akomelaki biso les choses vérités. Wenn ich das hier lese, sehe ich, dass der Diener des Herrn Paulus da wirklich was Wahres geschrieben hat. Excès de la table, mutu oza kolia sans contrôler. Das übertriebene Essen, das Essen ohne Kontrolle. Omona oza kodétruire même nzoto na yo. Man sieht, vielleicht zerstört man seinen eigenen Körper. Oza même égoïste olingi kokaba te. Du verschenkst nicht. Po te olingi kaka omitondisa nzoto na yo na bisengo ya kolia. Weil du einfach willst, dass du deinen eigenen Körper mit oyebi te ozali kose détruire physiquement pe spirituellement. Damit zerstörst du dich nicht nur äußerlich, sondern auch geistlich. Soki natali biloko nyonso to Seigneur alobi envie. Wenn ich alle diese Dinge sehe, die der Herr hier aufzählt, Neid. Okomona vraiment que c'est vrai, nous sommes des faibles et place na Nzambe, il faut vraiment tobondela Nzambe apesa biso makasi to combattre contre chair. Sehen wir, dass wir wirklich schwach sind und dass wir den Herrn bitten sollen, dass er uns hilft, gegen den Leib zu kämpfen. Comment tokoko détruire nzoto ba chair ba posa ya chair na biso? Wie können wir das Verlangen unseres Leibes zerstören? À travers la méditation de la parole de Dieu. Dadurch, dass wir das Wort des Herrn meditieren, prière, beten, jeûne und fasten. Yango nde ekoki kosala po to détruire nzoto na biso. Das sind die Dinge, die uns dazu führen, unseren Leib zu bekämpfen. Nayaki komitala na bomoi na ngai. Ich habe meinem Leben geschaut. Nakomaki na moment moko na excès ya kosombaka biloko mingi. Ich war an einem Punkt, wo ich sehr viele Sachen gekauft habe. Naza na biloko mosusu nasomba na ekokaka nga te. Ich habe Sachen gekauft, die mir nie gepasst haben. Naza na biloko mosusu nasomba ya cher namemaka yango te. Ich habe manche Sachen, die ich gekauft habe, die sind sehr teuer und ich trage sie nicht. Naye koloba vraiment ke naza koservir nini. Ich habe mich da gefragt, was nutzt mir das alles? Ngamo nakomi koloba ke na Bible elobi ke. Also? Ngai moko nakomi koloba Bible elobi na biso ke. Ich sagte zu mir selbst, die Bibel sagt, Dieu est jaloux. Gott ist neidisch. Dieu alobi Nzambe alobi na biso ke tokoki koservir Nzambe te na mamona.
Gott sagt, dass wir nicht zwei Herren dienen können. Ou bien tokolinga moko, ou bien tokoyina moko. Wir werden einen mögen und den anderen hassen. Ntango nakomaki na excès ya kosomba biloko ya luxe, Wo ich an den Punkt kam, so extrem luxuriöse Sachen zu kaufen, nakomaki egoiste na kopesa nzambe. wurde ich egoistisch Gott zu Nakomi geben oder zu geben. kokalikile mpo na kopesa nzambe. Ich fing an auszurechnen, was ich Gott geben kann. Nakomi kopréféré naservir mama nabanda kodepense na baposa ya nzoto. Ich fing an, lieber dem Mammon zu dienen und mehr ihm Geld zu spenden, anstatt in dem Werk des Herrn. Nakomaki kokende na niveau moko profondeur. Ich war auf dem falschen Weg. Mpo na nini nakomaki kosala yango? Und warum habe ich begonnen, das zu tun? Nakomaki nazwaki problème moko tozwaki problème moko na famille. Ich hatte ein Problem in der Familie Nayaki kosala examen de conscience. und ich habe nachgedacht, Naperdaki biloko moko, naperdaki d'abord bato moko, naye koperde na biloko. ich habe Menschen verloren und ich habe Dinge verloren. Nayaki kozwa décision na bibo, sikoyo, ngai mutu nasufraka, nakosufra te, il faut na faire vivre, mana sepelisa nzoto. Und ich habe dann entschlossen, dass ich habe zu viel verloren, jetzt bin ich dran, um meinen Körper zu gefallen. Mpo na sala zwa kosalela bato na bisiko ngai moko na komisalela dépense mpo na bomoi na ngai. Ja, vorher habe ich für die anderen gearbeitet und war für sie da, aber jetzt will ich für mich selbst das an um mir es gut gehen lassen. Alors désir de la chair ekotelaki ngai. Und das Verlangen meines Leibes ist halt in mich gekommen. Nakomaki kodepense na niveau moko koleka salaire onga nazwaka. Ich habe angefangen, Geld zu verschwenden, die ich nicht hatte. Nabosanaki nazali mama. Ich hatte vergessen, dass ich Mutter war. Nazalaki susu na susi ya kobomba eloko te me na mi faire plaisir ya nzoto. Ich wollte nicht mehr sparen, sondern ich wollte mir selbst einen Gefallen tun. Nakomi memo koloba kokoma memo na kokoma na lokuta. Und ich fing an zu lügen. Na ipesa ezaki mokolo moko année passée vraiment. Es war ein Tag letztes Jahr. Da décidé na mobali na nga tosala meme longue trajet mpo na koluka biloko ya kolata. Ich und mein Mann sind eine lange Strecke gefahren, um Sachen zu suchen. Nakosi meme na chef na ngai ke mobali na nga lokola aza maladi lelo lobi nga na koya te na koretika ye musika akende kosala berzame ngai munu na kokonduire mpo ya kokonduire te. Es war sogar so weit, dass ich meinen Chef angelogen habe, dass ich ihn irgendwo hinfahren kann, weil er selbst nicht fahren kann, weil er krank war. Tosalaki trajet ya 15 heures du temps mpo tokelukaka biloko ya kolata. Wir haben eine Strecke von 15 Stunden zurückgelegt, um Klamotten zu suchen. Na retour na yango, auf dem Rückweg, tobunga na niveau moko tokoki comprendre te na navigation na voiture. Haben wir uns in so eine Art verfallen mit dem Navigationssystem, das war unbeschreiblich. Tango tozongi, als wir zurückkamen, pasaki mikolo te na koteki mabondeli. Ein paar Tage später bin ich ins Gebet gegangen. Seigneur a commencé à me révéler, me parler. Gott fing an zu mir zu sprechen. Nakokende ne place wana heureusement Nzambe Saint-Esprit etikaki biso te tozalaki na elongo. Wo wir dort waren, wir geführt von dem Heiligen Geist. Bisila otubite. Nazaka na di mosoni na somba eloko nakanga foto na tindeli mwana nga a décider. Ich habe die Angewohnheit, wenn ich irgendwas kaufen will, dann schicke ich das meinem Kind und frage, ob es ihr gefällt und sie entscheidet, ob ich es kaufe oder nicht. Biloko nyonso oyo nga namonaki ya kitoko nazalaki mpe na monta oyo nakoki kosomba yango. Alles, was ich toll fand und ich hatte auch das Geld, um es zu kaufen. Mais Esprit de Dieu imposaki nasomba te. Aber das Geist des Herrn sagte zu mir, ich soll es nicht kaufen. Nakangaki bafoto natindela ye mwana ngai. Ich habe die Bilder zu meinem Kind geschickt. Natunaki nasomba bien nasomba te. Ich habe sie gefragt, ob ich es kaufen soll oder nicht. Alobaki non kosomba te. Und sie sagte nein. Naya komona ke l'esprit de Dieu empêchaki nga nasomba. Und ich stelle fest, dass es das Geist des Herrn, das da wirkte, dass ich die Sache nicht kaufen soll. Na retour tant tokotai tozongaki.
Auf dem Rückweg, na mikolo elanda ntango nakotema bondeli ein paar Tage später, als ich im Gebet ging, seigneur abandi kolobela ngai bafaiblesse na ngai ya nzoto zeigte der Herr meine Schwäche. nalelaki lokola mwana ya mokie mpe Ich habe geweint wie ein kleines Kind. nasengaki pardon epai na nzambe Ich habe um Vergebung gebetet. naya komona na kotanga chapitre oyo naya komona c'est vrai chair ememaka biso na kobunga Beim Lesen dieses Verses habe ich festgestellt, dass ja, unser Leid führt uns in Versuchung. yango ezosenga biso totambusama na molimo Deswegen ist es verlangt es von uns, dass wir im Geist leben. tokotanga bafruit ya esprit Wir lesen die Frucht des Geistes. elobi boye Es sagt Folgendes na verset 22 in Vers 22. l'esprit l'amour Liebe, la joie Freude la paix und Frieden, la patience Geduld, la beauté Freundlichkeit la bienveillance und Geduld, la foi Treue, la douce nachsichtig la maîtrise de soi und Selbstbeherrschung. la loi n'est pas contre ces choses. Ist es bei euch so, dann kann kein Gesetz mehr etwas von euch fordern. mpona nini loi ezali contre biloko oyo te Warum ist das Gesetz nicht gegen diese Sachen? parce que non nous sommes devenus nouvelles créatures en Jésus-Christ Weil wir durch Jesus Christus neue Kreatur geworden sind. toza lisusu bato ya kala te oyo toza kovivre kati na loi Wir sind nicht mehr die alten Menschen, die leben. parce que la loi ezalaki kokondane biso kati na chair Weil das Gesetz verdammte unser Leib. yango tokotanga na eloba na nzambe tokomona ke kati na loi tozalaki condamné Deswegen, wenn wir das Wort des Herrn lesen, stellen wir fest, dass wir durch das Gesetz verdammt waren. ezali na bakretien mingi tozovivre selon la loi selon la chair tozali condamné kati na loi Es gibt noch viele Christen, die darunter noch unter den alten Gesetzen leben und sind dadurch noch verdammt. yango liloba na nzambe elobi na biso ke toluka biloko ya molimo oyo jésus kristu apesi biso ezali grâce Und deswegen sagt das Wort des Herrn, wir sollen nach dem Geist suchen, weil das durch Jesus Christus gegeben wurde. tokotanga na livre ya Jean Wir lesen in Johannes. na livre ya Jean chapitre 8 In Johannes 8. na livre ya Jean chapitre 8 tomoni loi ezali kokondane biso Sehen wir, dass das Gesetz uns verurteilte. ezali ndenge nzoto ekangaka biso ndenge ekondanaka biso kati na basentima Das ist wie unsere Körper, unser Leib uns in der Sünde verdammt. moto ya allemand akotanga liboso na livre ya Jean chapitre 8 verset 1 à 11 Wir lesen Johannes 8, 1 bis 12. Jesus Christus verließ die Stadt und ging zum Ölberg. Aber schon früh am nächsten Morgen war er wieder im Tempel. Viele Menschen drängten sich um ihn. Er setzte sich und lehrte sie. Da schleppten die Schriftgelehrten und Pharisäer eine Frau heran, die beim Ehebruch überrascht worden war. Sie stellten sie in die Mitte, wo sie von allen gesehen werden konnte, und sagte zum Jesus: Lehrer, diese Frau wurde auf frecher Tat beim Ehebruch ertappt. Im Gesetz hat Moses uns befohlen, eine solche Frau zu steinigen. Was meinst du dazu? Sie fragten dies, um Jesus auf die Probe zu stellen und ihn dann anklagen zu können. Aber Jesus bückte sich nur und schrieb mit dem Finger auf die Erde. Als sie nicht locker ließen, richtete er sich auf und sagte: Wer von euch noch nie gesündigt hat, soll den ersten Stein auf sie werfen. Dann bückte er sich wieder und schrieb weiter auf die Erde. Als die Ankläger das hörten, gingen sie einer nach dem anderen davon, die Ältesten zuerst. Schließlich war Jesus mit der Frau alleine. Sie stand immer noch an der gleichen Stelle. Da richtete er sich erneut auf und fragte sie: Wo sind jetzt deine Kläger? Hat dich denn keiner verurteilt? Nein, Herr, antwortete sie. Ich verurteile dich auch nicht, entgegnete ihr Jesus. Du kannst gehen, aber sündige nicht mehr. Amen. Amen. Kotanga na livre oyo ya Jean chapitre 8 tomoni selon la loi mwasi oyo bakondanaki ye selon la loi ameritaki kufa
Wenn wir dieses Vers hier lesen, stellen wir fest, dass diese Frau nach dem Gesetz eigentlich zum Tode verurteilt war für ihre Tat. Yango tomoni la loi ezali neti désir de la chair ezokokondane biso kati na kufa. Wir sehen, dass das Verlangen des Leibes uns zum Tode verurteilen kann. Yango Jésus alingi ke biso oyo tondimi ye tozali na ye tovive selon l'esprit. Deswegen möchte Jesus, dass die an den Glauben in Geisten leben, Tovive selon l'esprit, selon la grâce qui est Jésus-Christ. dass wir unter der Gnade leben, die wir durch Jesus Christus erhalten haben. Na kotanga vraiment teme na bando sauté na kotanga na verset 5 na chapitre 8 verset 5 elobi boy na verset 7 na 5 elobi boy. Pardon, na verset 4 na verset 5 na robanda 3 ti 5. Bon, nazoko sauter pour Nathan. Alors les scribes et les pharisiens amenèrent une femme surprise à adultère. Il la plaça au milieu des peuples et dirent à Jésus: Maître, cette femme a été surprise en flagrant délit d'adultère. Dans verset 5 de la Bible, Moïse, dans la loi, nous a ordonné de lapider de telles femmes. Loi est condamnée qui moi si oyo. Alléluia, alléluia. Als nach dem Gesetz war diese Frau verurteilt worden, sollte diese Frau verurteilt werden. Azalaki condamné. Sie war verurteilt. Batu bakondamnaki ye balobaki selon la loi ya Moïse a mérité kufa. Die Menschen, die sie verurteilt haben, gesagt, nach dem Gesetz Moses verdient sie den Tod. Eloko babosanaki bayaki na mwasi wana pembeni ya Jésus-Christ qui est la grâce. Was sie vergessen haben, sie brachte diese Frau zu Jesus, der die Gnade war. Jésus-Christ qui est la grâce, atali. Jesus, der die Gnade ist und hat auf sie geblickt. Atali mwasi oyo, atali bato bayelaki ye po Jésus-Christ a jugé ye. Er sah die Leute, die sie zu ihm brachte und diese Frau. Jésus-Christ, ayaki ko juger te, mais ayaki ko sauver par la grâce. Jesus ist nicht gekommen, um zu urteilen, sondern er ist gekommen, damit wir Errettung erfahren durch seine Gnade. Yango, tango bamemaki mwasi oyo, Jésus-Christ a répondre bango boye. Deswegen, als sie diese Frau zu ihm brachte, antwortete Jesus wie folgende. Narcisse, elle a dit, ils dirent cela pour l'éprouver afin qu'il pouvait l'accuser. Mais Jésus s'était baissé écrivant. Pardon, toujours na verset kaka, na verset 6 à l'obi. Mais Jésus s'était baissé écrivant avec les doigts. Aber Jesus beugte sich nur und schrieb mit den Fingern auf die Erde. Jésus-Christ, lui qui est la grâce, Jesus, der die Gnade war, azali grâce, azali kokoma. Yende mutu Jésus-Christ akomaki loi oya Moïse bango bayebaki te. Jesus war derjenige, der dieses Gesetz von Moses geschrieben hat, was die Kläger nicht wussten. Musapi oyo akomaki na mo ya Sinaï, oyo akomaki mibeko ya Moïse, yango misapi oyo Jésus-Christ azaki kokomela na se ya mabele. Diese Finger, die auf den Berg von Sinai die 10 Gebote geschrieben hat, war dieselbe Finger, die jetzt auf dem Boden schrieb. Alobi na bango ke mutu oyo azali na masumu te ameka kubwaka libanga liboso ya mwasi oyo. Er sagte, wer von ihnen ohne Sünde ist, er soll den ersten Stein auf diese Frau werfen. Babosanaki. Sie vergaßen. Bayebaki te. Sie wussten nicht. Parce que bazaki na molimo la Nzambe te. Weil sie hatten den Geist des Herrn nicht. Soki ozali na molimo la Nzambe nde Seigneur a commencé ko révéler ba choses cachées. Wenn du des Geist des Herrn hast, beginnt der Herr dir Sachen zu offenbaren. Bayaki na mwasi wana liboso ya mutu oyo apesaki mibeku. Sie sind mit der Frau zu demjenigen gekommen, der diese Gesetze erlassen hatte. Mutu apesaki mibeku tango wana azalaki moto ya mobeku. Die damals, als der dieses Gesetz erlassen war, derjenige, der Gesetze erlassen hatte. Tango ayaki aportaki nzoto lokola ngai.
Doch als er kam, wurde er zum Mensch. azalaki lisusu mobeku te akomaki War- grâce. Oh, War er shinga nicht mehr der bala, Gesetzgeber, sondern er wurde shendebele zum hinga bala. Gnadengeber. Alléluia, alléluia. Grâce atalaki. Diese Gnadegeber sah, Bino alati nzoto mpona mwasi oyo ya masumu. er sagte, ich habe diesen Körper angenommen für diese Frau, die in Sünde lebt. Nandimi naporte nzoto oyo mpona Ich habe ye. diesen Körper angenommen für sie. Yango atalaki bango, Deswegen sah er auf die Kläger alobaki na bango, und sagte zu ihnen, mutu oyo azangi masumu, derjenige, der ohne Sünde ist, ye mutu ya liboso abanda kobwaka libanga eplasi ya mutu oyo bino bokondane. der soll den ersten Stein auf diejenigen werfen, den sie verurteilen. Jésus Christ apesaki akontinuaki kokoma na se ya mabele. Jesus hat weiter auf dem Boden geschrieben. Azali intercesseur. Er hat gebetet. Abandaki kontesede siko a faveur cette femme là qui Er hat méritait la angefangen, mort. für diese Frau zu beten. Oh Seigneur, fais-le grâce. Oh Herr, tue Gnade. Comme Sei lelo ihr gnädig. ngai nazali koloba mpona yo. Und das ist, was ich über dir sprechen möchte. Seigneur, fais-le grâce qui puisse saisir. Herr, erbarme dich ihnen, dass sie es begreifen. Fais biso grâce to saisir grâce oyo yo mona osalaki mpona biso. Gib uns die Gnade, sei uns gnädig, dass wir deine Gnade ergreifen, den du uns gegenüber gezeigt hast. Fongola biso miso ya molimo. Öffne uns unsere geistlichen Augen, To comprendre grâce oyo osalaki na ekulusu. damit wir die Gnade, die am Kreuz geschehen ist, verstehen. Soki ozali koya te kino lelo. Wenn du bis heute nicht kommst, Parce que olingi te biso te se perdre. weil du nicht möchtest, dass wir verloren gehen. Olingi ke tozala sauvé. Du möchtest, dass wir errettet werden. Jésus Christ qui est la grâce Jesus Christus, der die Gnade ist, pour cette femme, für diese Frau, elle a dit. hat gesagt, Alobaki na verset ya suka lobiki. Alors letzten c'était Vers sagte, révélé, il ne voyait plus que la femme. Jésus lui dit, Jesus entgegnete ihr, femme, où sont ceux qui ont accusé? wo sind jetzt deine Ankläger? Femme, où sont personne n'a-t-il condamné? Hat dich denn keiner verurteilt? Mutu moko akondanaki ye te. Keiner war fähig, sie zu verurteilen, Parce que batalaki na bomoi na bango, weil sie sahen ihr eigenes Leben. bazalaki lokola fami wana. Und sie stellten fest, dass sie genauso waren wie Baza diese kosala Frau. masumu na kuku. Sie sündigten im Geheim. Jésus Christ oyo ayebi biso malamu, Jesus, der uns besser kennt, ayebaki masumu na bango, erkannte ihre Sünde atiaki bango ni, und hat sie bloßgestellt. yango bayokaki soni ya kondane mwasi oyo. Deswegen war es ihnen peinlich, diese Frau zu verurteilen. Bakendaki. Und haben sich zurückgezogen. Balobi ke bakendaki bamikolo kino na bana mike. Und es steht geschrieben, dass die Ältesten zuerst sich zurückzogen bis zum Jüngsten. Jésus Christ alobaki na femme wana, Jesus sagte zu dieser Frau, moi aussi je te condamne plus. ich urteile dich auch nicht. Va et ne pêche plus. Gehe und sündige nicht mehr. Yango Jésus aye koloba na yo lelo, Das möchte Jesus auch heute zu dir sagen. ye pe akondane yo te. Er auch verurteilt dich nicht. Loi ekondanaki yo, Das Gesetz mag dich vielleicht verurteilen. nzoto ekondanaki yo, Dein Leib mag dich vielleicht mwasi verurteilen. oyo azalaki kondane na chair. Diese Frau, die durch das Leib verurteilt wurde, Chair ememaki ye na debauche. dieses Leib hat sie zur Sünde gebracht. Yango totali bafruit wana na livre ya Galate, Deswegen sehen wir die Frucht, die wir vorher gelesen in Galater. eza Gelesen kokondane na- biso na nzoto. Ezali kokondane biso kati na nzoto. Nazogote. Ezali kokondane biso kati na nzoto. Das verurteilt unser Leib. Ezengeli biso tozala na molimo afin ke tolongola bakondamnation wana. Deswegen müssen wir im Geisten leben, damit wir diese Verurteilung damit wir nicht verurteilt werden. Parce que toujours grâce gratuite qui est Jésus Christ. Weil sich die Gnade Jesu, die wir umsonst erhalten haben,
nzoto ezomema biso na kufa. Unser Leib wird uns zum Tode führen. Nakopesa témoignage moko. Ich werde ein Zeugnis geben. Na témoignage oyo nakolobela moninga moko obien mutu moko oyo nga nayebi. Diesen Zeugnis möchte ich über jemanden reden, den ich kenne. Azalaki mwana na nzambe chrétien tozali kosambela na ye. Sie war und ist ein Kind Gottes, mit dem Tozalaki wir kosambela zusammen na ye. glaubten. Me na ye bafruit ya nzoto ezalaki makasi. Aber in ihm waren die Frucht des Leibes sehr stark. Ezalaki kodomine mingi na ye. Und es dominierte sein Leben. Emema ye na vie moko lelo. Es hat ihn zu einem Leben geführt, Oyo ya mabe oyo azali komiyeba lisusu te. das so schlecht ist, dass er sich nicht mehr selbst erkennt. Eza na bato ebele Es gibt viele Menschen, badésir de la chair ezomema biso na kufa. wo das Verlangen des Leibes sie zum Toten führt. Yango tosala makasi na vie na biso. So lasst uns danach streben. Sere wana akutaki biso na mboka oyo. Diese Schwester hat uns hier in der Stadt gefunden. Na kokota na mboka oyo nzambe asalaki ye grâce. Und der Herr war ihr gnädig. Apambolaki ye mingi avant. Und sie war gesegnet Na kopambolama wana durch diese Segnung. azalaki possibilité kosala makambo sako ntuna nzambe. Tat sie Dinge, ohne den Herrn zu fragen, Na badésir de la chair. nach dem Verlangen ihres Leibes. Na kosomba meme na kosomba. Und Sachen zu kaufen. Na suka na yango sere wana azwa maladi ya dépression. Und am Ende wurde diese Frau depressiv. Lelo soko omoni ye oyoki pasi Aha. na motema. Heute, wenn du sie siehst, erkennt man sie nicht wieder. Navandaki nasalaki examen de conscience. Ich habe darüber nachgedacht. Sere wana ezali na mokolo moko tokobima touta convention paster moko ayaki koteya ayaki koevangelize na eglise na biso. Wir waren eines Tages waren wir bei einer Veranstaltung, wo ein 24 ans passé comme ça. Prediger gesprochen hat. 24 ans passé. Hä? 24 ans passé. 24 Jahre her. Tosisa eglise. Die Veranstaltung war zu Ende. Tobimi boye ndenge basere tosololaka na libanda. Wir sind rausgegangen und wie wir halt in der Gemeinde so untereinander reden nach dem Gottesdienst. Sere wana aloba na moninga na ye moko sere na biso. Diese Schwester sagte zu einer anderen Schwester, Omoni yo ndenge ozali wana. so wie du bist, Nakotikalaka kolobisa yo lisusu te tsuka tikufa na ngai. ich werde nie wieder mit dir sprechen, bis ich sterbe. Yoka balangashi ya nzoto. Das hat sie, das ist das, was ihr Leib sagte. Après koyoka mateya. Nachdem sie eine Predigt gehört hat, Convention moko Seigneur atisaki maomu na nzambe puissance ma. eine Veranstaltung, wo Gott seinen Diener sehr, sehr stark gebrauchte, Me ozwi liloba na nzambe aber du hast das Wort erhalten esali efete kati na motema no. und es hat dein Herz nicht berührt. Eti otikali ka ndenge ezali. Du bist so geblieben, wo du vorher warst. Bakretien mingi tozali na eglise tozali bongo. Und es sind viele Christen, die sich in der Gemeinde befinden. Soki Yesu aye Wenn Jesus zurückkommt, tokotika. dann werden wir bleiben, wenn wir so bleiben. Eza ka na bane mosusu Es nakoba gab andere Jahre, ba 2009 et 2009 et 2010 comme ça. 2009 oder 2010. Tozalaki na eglise na sere wana. Wir waren in der Gemeinde mit dieser Schwester. Na biso wana akuta biso na mboka oyo me nzambe apambolaki ye avant biso azalaki beni koleka. Ich habe gesagt, diese Schwester hat uns hier in dieser Gegend vorgefunden, aber der Herr hatte sie vor uns gesegnet. Abandaki koniminize biso. Sie hat angefangen, andere Leute oder uns klein zu sprechen. Me biso moto oyambaki ye na mboka oyo. Aber wir waren diejenigen, die sie willkommen haben hier in dieser Tolakisaki ye Ortschaft. bolingo. Hä? Tolakisaki ye bolingo ya bana na Wir nzambe. haben sie mit Nächstenlieben empfangen. Me azalaki na bafruit oyo galate elobi selon désir de la chair. Aber sie hatte diese Früchte, die Galater sagt, nach dem Verlangen des Leibes. Nakoloba na mokuse na 2009 ou bien 2008 comme ça. Um die Geschichte zu kurz zu fassen, in den Jahren 2009, 2010
amemaki saki moko na église ezalaki mpe bajour moko ya baconvention comme ça Trug sie eine Tasche bei einer Veranstaltung der Gemeinde. ya luxe vraiment Das war eine Luxustasche. ya kitoko Das war schön. apozaki yango na kiti Und sie hat es auf den Stuhl gestellt. nayebaki te soki ezalaki ya nani Ich wusste nicht, wem es gehörte. nabe saki ya nani saki ya kitoko boye akabela ngai Ich sagte, wem gehört diese schöne Tasche, damit diejenige mir das schenken kann. nalobaki yango mpona kosakana Ich habe das nur zum Spaß gesagt. aloba na ngai boye Und sie sagte folgendes. yo Hey, du, yo oza capable ya kosomba saki lokola oyo glaubst du wirst jemals fähig sein, so eine Tasche zu kaufen? nalobaki na ye ser eske saki oyo ekoki kosomba bomoi na ngai Ich habe zu ihr gesagt, ach Schwester, kann diese Tasche mein Leben kaufen? combien eza kokute saki oyo par rapport ya vie na ngai Wie viel kostet, wie viel Wert hat die Tasche gegenüber meinem Leben? nalobaki etushaki esaki nango ngai mpasi vraimen te nasekaki nakendaki Es hat mich nicht verletzt, ich habe drüber gelacht und bin dann meines Weges gegangen. navandaki Ich hab drüber nachgedacht, après le temps nach einiger Zeit toye kongoyoka oser wana akomi maladi haben wir gehört, dass diese Frau krank geworden ist. avant kokende na afriki kosala bamakambo ya minene minene Bevor sie nach Afrika gegangen ist, um ihren Business zu tun. ntango azongi Als sie zurückkam, azwi maladi ya depression wurde sie depressiv. ntango azwi maladi ya depression Als sie depressiv wurde, aza kosomba biloko mingi ya luxe hat sie viele Luxussachen gekauft. milimo oyo ezalaki kati na ye Und dieses Geist, das in ihr war, ekomi koloba na ye bandi koboka babiloko wana nyonso to aliksi azali kosomba begann zu ihr zu sagen, soll diese ganzen Luxussachen wegzuschmeißen, die sie omona gekauft hatte. amemi saki ya cher Und all diese teure Sache, akokoma ina place moko sie kam an den Punkt, esprit moko elobi na ebwaka eloko wana tika ezali nini abwaki wo es ihr danach verlangte, diese Sachen wegzuschmeißen, und sie tat es dann auch. akomaki koboka biloko bongo Und sie begann, ihre Sachen wegzuschmeißen. famille na ye ekoma omona eza lisu normal te Und ihre Familie begann es nicht mehr als normal zu sehen. babi il faut abandomela bakisi ya depression Und sie fing an, Tabletten gegen Depressionen zu nehmen. nazongi ka mwasi mamuke Ich gehe nochmal zurück. azalaki très arrogance Die war sehr arrogant. très orgueil Sie hat angegeben, ke mpe koprouve bato und wollte die Leute immer den Leuten beweisen. nayebi mokolo asalaki permis de conduire Ich weiß, als sie zum Beispiel den Führerschein gemacht hat. alobi ke nazali koprouve oyo nalakisa yo ke naza capable mpe na koleka yo na kosomba mpe vati koleka yo aloba na ser moko mpe bongo Sie sagte, ich werde dir beweisen, dass ich besser bin als du, und ich werde ein besseres Auto kaufen, als du jemals fahren konntest. me na kosala permis Aber als sie ihren Führerschein machte, adepensa koleka biso nyonso tosala permis nsima na ye hat sie am meisten ausgegeben als alle, die nach ihr kamen. parceke aza kosala yango mpo aprouve bato Weil sie tat es halt, um den Leuten zu beweisen. azali kaka koshue Und es gelang ihr nichts. parceke azali kosala eplace moko ya bien Weil sie hatte eine gute Stelle gehabt. me azalaki na badésir de la chair Aber sie hatte ein Verlangen vom Leib. na suka nazali koloba lelo nde tozali kovivre Am Ende möchte ich sagen, so wie wir heute leben. biso nzambe aza komema biso na malembe na kimia Gott hat uns langsam in den ye Wohlstand nzambe geführt. aposipitaki apesaki ye mingi mbangu Ihr in ihrer Geschichte, sie hat alles beschleunigt und hat alles schnell erhalten, ndenge aza lelo so wie sie heute ist. ayebaka ne susu kutu bato te Vielleicht kennt sie die Menschen nicht mehr. ayebi kutu babien oyo akenda kosala na afriki te Vielleicht weiß sie nicht mehr, was sie in Afrika getan hat. ayebi kutu biloko oyo nyonso asomba ya delixi soki ezali soki ebwakama soki nini ngai na yo lelo toyebi yango te Vielleicht weiß sie nicht diese ganz luxuriösen Dinge, die sie gekauft hat. ozomona baposa ya nzoto ndenge ezomema Das sind die Verlangen des Körpers. azalaki fale moko tai kitoko Es war eine Frau, die gut aussehend war. lelo soki omoni ye na nzoto
Heute, wenn man sich die anguckt, il faut que tobaye biso ntango mosusu oreconnaître ete bato bakutani na biso komoni oreconnaître ete. man erkennt sie nicht wieder. Mais c'était un intercesseur. Aber es war jemanden, ein Anbeter. Il priait Dieu. Die betete Gott an. Il servait Dieu. Sie diente den Herrn. Mais le désir de la chair Aber das Verlangen des Leibes et porta ekufa. hat ihr den Tod gebracht. Azo vivre Sie lebt, lokola moto lisusu te. aber sie lebt nicht mehr so, wie es für sie Namona ye vorgesehen koloba war. no na pokwa na tongo na lelo. Nochmal, Na ye koloba no na pongo na tongo na journée na lelo. heute möchte ich dir sagen, Tala bomoi na yo. schau dir dein Leben an. Dinga o vive seno ba fruit ya esprit. Verlang danach, nach den geistlichen Früchten zu leben. Saisis grâce gratuite que Jésus-Christ. Ergreife die Gnade, die du durch Jesus Christus erhalten hast. Na Jésus-Christ bokotambola elongo mpe bokolonga. Und mit Jesus Christus, wenn du mit Jesus zusammen dein Leben führst, wirst du siegreich sein. Parce que Bible lobi na Jésus nde nous ferons des espoirs. En Jésus nous ferons des espoirs. Weil in der Bibel steht, dass wir mit Jesus Hoffnung haben. Na kombo na Yesu. Im Namen Jesu. Na suki awa. Das ist am Ende. Nzambe apambola moto nyonso akolanda oyo. Der Herr segne jeder, der diesen Botschaft erhalten wird. Partagez video oyo. Verteilt dieses Video. Abonnez na chaîne oyo. Abonniere dich an diesen Channel. Afin que Nzambe apala biso grâce to avancer lisusu kati na mission oyo apesi biso ya racheter le temps car les jours sont mauvais. Damit wir in diesem Mission, den Gott uns gegeben hat, wachsen, vorwärts kommen, den Gott uns gegeben hat mit dem Mission, ergreift die Zeit, denn die Zeit sind schlecht. Amen. Amen.